Was, du, jetzt wärst du uff oamol schlau, oder? Warum spring i da net? Und warum kannst du's uff oamol, hä? Oh nein! Yes! Yes! Was ist denn das für ein Bastard, wirklich? Und weiter geht's jetzt mit Free for All und Coin Battle. Wir fangen an mit Free for All. Und im nächsten Part gibt's ein Coin Battle. Free for All. Oh ja. Und da kann man jetzt tatsächlich jedes Level durchspielen. Also wirklich jedes Level von jeder Welt. Aber das machen wir natürlich net, weil das war ja dumm. Wir haben ja schon alles gemacht. Wir deren nur, Favoriten kann man abspeichern, wir deren nur diese Empfohlene oamol durchzocken. Und der Punkt ist der, es geht darum, wer mehrere Punkte macht. Und das war's. Let the challenge begin. Okay, das ist schon mal eine echt starke Leistung. Okay, das Problem ist, ich hab grad wieder mei, du weißt schon. Ja. Ja, weil die Ding im Weg ist. Was bist du für ein Huhn, Alter? Es geht um alles. Ah, ich möchte gewinnen. Okay, ich verkack grad einfach nur heftigst, weil, naja, das Mikro im Weg ist. Okay, das war einfach nur ein Huhn-Move. Das muss piepen, das ist nichts für Jugendliche und Kinder. Was, du, jetzt wärst du uff oamol schlau, oder? Du warst das ganze Let's Play über so ein Idiot. Das war eine Fassade, das war eine Fassade. Also du warst, also, mal no joke jetzt, aber man muss sagen, ja, das ganze Let's Play über warst du so ein Opfer. Ich muss zugeben, vor allem wo's One-Ups einsammeln geht, da war ich echt next level scheiße. Okay, gut. Das ist ja Kriegsansage, da wir sagen. Warum spring i da net? Und warum kannst du's uff oamol, hä? Was bist du für ein Lappen, Alter? Holy shit, Alter. Vielleicht brauch ich oa Spiel lang Eispielzeit, Entschuldigung. Aber da sieht man, ich bin kein Noob. Doch, bist du, 100 Prozent. Ich hab mich nur für den Unterhaltungsfaktor ein bisschen gestellt. Das gilt nimmer. Also, na? Ja, okay, ich sieh's ein. Aber es ist, also, man muss echt sagen. Aber wie gekonnt er um drum rumgeflogen ist, was ist denn das für ein Bastard, Gott. Also komm, das ist ja aa kein faires Spiel net. Ja, aber. Selber schuld, wenn du in die Blase gehst, tut mir leid. Also, ja, aber das ist ja überhaupt nicht fair. Also überhaupt nicht fair, weil ich kann ja nicht mal mehr rauskommen aus der Blase. Ja, nein, darfst also du halt aber aa net Blase alles, drucken. Was in diesem Level passiert ist, war Betrug. Du bist nicht cool. Du bist nicht cool, weil du das machst. Und dann sagst du wieder, ja genau, war jetzt in die Blase gegangen, dann war's wieder lappig gewesen, gell? Ja. Gibt's da noch irgendwo ein Power-Up? Schon, oder? Da war doch eins. Genau. Also, mit dem hab ich jetzt nicht gerechnet, aber okay. Ach Mann, das war scheiße. Das war meine, das war sowas von meiner Mutter. Das ist trotzdem keine Chance. Ich hab halt Feta-Nudeln gehabt. Warum kommen wir jetzt erst auf Vollgas drauf? Oh nein! Yes! Yes! Okay. Okay, lossen mer's halt einfach. Lol. Lol. So was geht. Oh, pff. Ey! Ey! Ich hab Bock auf Burger. Ja. Er hat mir gestern geschrieben, ja, das nächste Mal Burger geht schon auf deinen Nacken, ne? Ja, aber weil's halt so is. Natürlich. Ah, ich wollt die mitreißen. Hä? Hä? Ich hab keine Ahnung, was passiert ist. Ich bin im Gift gespawnt. Ja. Ah, ja. Es ist alles geändert, oder? Ja. Wow. Das war geil. Hast du gewusst, dass die Pizzabäckerei bei uns jetzt im Urlaub ist? Ja. Was ist denn das jetzt für eine Aussage schon wieder? Falli weiß ich das, bist du blöd oder was? Ja, es hat mein Leben verändert. Hm? Was? Hä? Pizza? Hey, come on, jetzt verreck ich da schon wieder. Komm, muss ich die Fisch abholen. Echt jetzt? Ja. Das weiß ich gar nicht. Ja, okay, dann, die kämen jetzt halt. Okay. Belastend. Ja gut, dann war das jetzt dieser Free-for-all-Modus und dann kommt als nächstes der Coin-Battle-Modus. Da wird's auch wieder Tode geben. Oida!